Hallo liebe Camper, heute begrüßen wir euch vom Campingplatz True Weather Farm Caravan Clubside, der direkt auf den Klippen einer idyllischen Bucht an der Atlantikküste liegt. Der Campingplatz liegt am Ende einer Sackgasse. Von der Rezeption aus erreicht man die meisten Stellplätze auf breiten Asphaltstraßen. Zur großen Aussichtswiese geht's allerdings querfeldein. Es gibt zwei Arten von Stellplätzen. Zum einen gibt es parzellierte und ebene Mischplätze aus Wiese und Kies. Und zum anderen reine Wiesenstellplätze, die etwas uneben, dafür aber preisgünstiger sind. Man kann im Grunde von allen Plätzen die Aussicht auf die Bucht und das Meer genießen. Für den Stromanschluss braucht man den blauen CEE Stecker. Es gibt mehrere Sanitäreinrichtungen am Platz, die spartanisch, aber ausreichend und sauber sind. Verteilt auf dem Platz sind mehrere Müllentsorgungsstationen eingerichtet, auch ein Wohnmobil-Serviceplatz ist vorhanden. Generell besticht dieser Platz durch seine exponierte Lage und die wunderbare Aussicht. Kleine Wanderpfade entlang der Klippen laden zum Entspannen und Genießen ein. Heimlich. 6 6 7